Sonax Autopolitur ist eine Politur für neuwertige, matte und leicht verwitterte Bunt- und Metallic-Lacke. Die Politur wird einfach mit dem Sonax Applikationsschwamm in kreisenden Bewegungen auf den gereinigten Lack aufgetragen. Anschließend mit einem Sonax Mikrofasertuch nachwischen. Feinste Schleifmittel reinigen schonend die Lackoberfläche, beseitigen feinste Unebenheiten und wirken glanz- und farbauffrischend. Hochwertiges Kanauberwachs schützt nachhaltig vor Witterungseinflüssen. Sonax Autopolitur ist auch mit der Poliermaschine zu verarbeiten.